Aber mir kimmo das gar net. No. Naturtrupps. Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Fall Guys mit dem lieben Manu. Hallo, mir spielen das erste Mal Duo Trupps im neuen Season 5 Update. Oh my God, that's pretty amazing. Oh gosh, it's pretty amazing. Ich bin gespannt, was Duo Trupps heißt. Ja, wir müssen gewinnen. Wahrscheinlich haben wir aneinander gekettet. Nein, ich glaub nicht. Ich glaub's auch nicht. Bis jetzt schaut's noch ganz normal aus. Überwinde die Hindernisse und renne nur zur Ziellinie. Ja gut, das ist machbar. Ich muss ganz kurz was umstellen. Du darfst da rumlassen mit Umstellen. Also, du bist schon mal anders angezeigt als sonst. Ah, ja. Ja, das machen wir noch. Trupp-Punktzahl? Ja, keine Ahnung. Heißt das, da müssen wir beide gut sein? Anscheinend. Oh Gott. Du musst eh besser sein wie ich, weil du bist eh der bessere Fahrer von uns zwei. Vielleicht der bessere Fahrer, ja, aber nicht der beste Fall Guys Spieler. Also, bist du schon wieder vor mir. So weit kann's nicht fallen. Ja gut, das stimmt schon. Extra Runde! Hui! Nicht obiwerfen! Aktuelle Truppenposition 1. Ja, das ist ja logisch. Ach, ich glaub, wenn man. Aha, okay. Oh, scheiße, bin ich gesprungen. Ich bin so dumm. Ich bin so dumm. Er ist so dumm. Ich bin so dumm. Ich bin so beknackt. Komm, ab ins Ziel. Ja, da gehen. So. 13. Plus 10 Punkte. Okay. Das sind gute Chancen. Okay, okay, okay. 14. Schaut jetzt nicht verkehrt aus. Momentan, glaub ich, kommt nicht mehr viel. No. Okay, das war's. 14. Perfekt. Passt doch. Trollfeld. Erinnerungen werden wach. Und du, kommen da nicht die Spiele, die wo nei han? Nein, grad noch nicht. That's not so pretty nice here. Kommen schon. Überleben bringt Punkte, ja. Ach du, verzeih. Hi, Monkey. Hallo. Hallo, Machala. Hallo, Machala, Brudi. Du kannst dich schon wieder, das finde ich. Oh, da tut jemand Trommelwirbel machen. Also 1 Minute müssen wir überleben. Hey! 1 Minute. Die halten mich schon wieder fest. 50 Sekunden noch. Ach so, noch. Ja, ja. Ach ja. Da war der Haken. Steht halt die Uhr oben. Ja, ich hab wieder nicht aufgeschaut, gut. Außer es scheiden mehr aus. Es steht ja nirgends, wie viel was ausgeschieden haben. Na, nur wie viele Gesamtpunkte das wir können. Ich bin mir aber auch nicht sicher, ob wir nicht trotzdem weiterkommen könnten, obwohl wir nicht überleben. Ich glaub, das ist der Clou dran. Ach so, weil du dann nachher die Gesamtpunktezahl so hoch warst. Ich hock da noch fest, du dummer Saftsack. Ja, ja, das dauert mehr. Ich war fast neigesprungen. Okay. Ja. Nice. Wie viele Punkte kriegen wir jetzt da? 180. Sheesh, Alter. Ich mein, aber schon brutal. Ja. Ja, ja, ja. Ach, das ist ja, das ist ja. Oh. Oh Gott. Lass dich von den Trommeln hochschleudern. Hochschleudern. Du musst dann so jumpen auf die Dinger, so Jump and Run mäßig. Bye, bye, Unimo. So, das war's dann wieder mal mit der Folge. Ah, Scheiße. Scheiße. Oh, es schaut cool aus. So dschungelmäßig. Ja, es schaut schon cool aus. Okay, ich start vorn, das is gut, oder? Ah, du startst neben mir, das is noch besser. Du gehst rechts bitte, ich geh links. Hui, hui, hui. Oh, ich bin schon daneben gehupft. Wie kommen wir jetzt da wieder auf? Wo wir da festhalten, oder? Ja, oh, sheesh, Alter. Oh Gott! Oh, das is voll gemeingefährlich. Weil manche geben da fast überhaupt keinen Rückstoß und manche voll, voll. Aber das is cool. Oh Gott! Ich bin nicht rauf. Ja, nicht! Hä, was is denn jetzt los? Hallo? Okay. Komm nicht um mich! Scheiße. Hechte. Ja, ja, tu ich die ganze Zeit. Bin wieder ganz unten. Merkt er nicht. Du Zack, ich stell mich grad zu blöd. Nein, oh, komm schon. Ja. Das neie Spiel haben wir drauf, das können wir. So, jetzt gehen wir durch den Torhunger, weil ich hab Hunger und ja. Okay. Okay, machen wir einfach so. Jo. Das is wenigstens, was ich kann. Das is meistens etwas, wo ich ausscheid. Meistens etwas, was ich kann. Oh, hier is das Publikum. Oh wow, unsere Fans. Oh my God, that's pretty amazing. Warum hat der Palme auf dem Kopf? Mit einem Kakadu. Weil er schon die neuen Dinger hat. Warum tut er das? Mag haben. Weil er's kann. Mag haben. Hallo! Alter Vater. Ich hab Angst. Das darf eh keiner sehen. Na. Beste 50 Prozent, mein Jung, hörst? Ich auch, ich auch. Na. Ja, sicherlich. Ja, sicherlich, Herr Döderlich. Hexenwerk. Das erste Team, das komplett verhext ist, scheidet aus. Wenn du erwischt wirst, greife das gegnerische Team an, um es zu verhexen. Okay, muss ich wahrscheinlich angelangen. Greife nach gegnerischen. Wo sind wir? So, bin ich Hexer oder verhext? Ich bin nix. Ich bin blau. Du bist auch da vorn blau. Ja. Okay. Was soll man machen? 7 Tage lang, was soll man machen? Er hat mich gefressen. Arschgesicht. Ah, der ist schon verhext. Ah, ich bin verhext. Muss Ah. Ah, er ist hinter mir her. Ah! Ah, ich bin gefangen. Das macht nix. Das gehört dazu. Ich sag nicht, wenn ich hab, wenn nicht. Hilfe! Ich steh 5-5, Mann, geh halt durch. Ja, ich hab's verhaut. Na, zwei haben wir noch. Zwei haben wir noch vom gelben Team. Dann hätten wir's. Aber nur noch einen von uns. Ah, fuck off. Scheiße. Wo han die zwo? Ah, des san einfach Spiele, do brauchst du Glick. Un wennst Pech hast, hast Pech. Der Dschungeljump, do frei i mich jetzt schon drauf, weil vorher hab i net kennt, jetzt hab i en neuen Versuch. Ah ja, hoffentlich schaffen mir. Ja gut, des is die erschte Runde un do han jetzt noch voll Noobs dabei. So wie mir? Ja. Danke. Bitte, gern gschehn. Ja, ja. I war schon kurz vorm Ziel, fallt mir grad auf. I war meilenweit weg davon. Nee, i war bei der letzten Ebene, bevor dann die Querdinger kommen. Jetzt geht's auch noch so zu, Junge. Oh Gott, oh Gott! Alter. Du musst schauen, dass du en Platz kriegst bei dem Zug. Ja. Okay, bin vorn dabei. Des is schon mal gut. Oh Gott. I stell mich grad aktuell zu blöd. Oh, i mir aber. Es geht halt auch zu wie die Sau. Boah, Alter. Hast geschafft. I hab's geschafft, i hab's geschafft, i hab's geschafft, i hab's geschafft. Sauber. Wo muss i hin? Na! Fahr net so lang! Oh, Scheiße. Hä, warum hab i des vorher geschafft? Warum geht's jetzt nimmer? Los um! Ja, Mario, hast geschafft! Du Zipfelviech, du Saublöd! Na, was is denn? Nein! Oh Gott, Alter! Nein! Alter, is des schwierig. Oh, bitte. Oh, oh, oh. Lass es schaffen. Fast! Oh. Nur zack! Schade. Ah, fuck. Bingo Balancera. Balancera, scusi mal bien. Bitte vorn? Bitte vorn. Meine Damen und Herren? Na, hinten. Steigen Sie ein von. I will des net. Komm, Mann, du, das schaffst du schon. Ich glaub an dich. Ich glaub auch an mich. Du musst es nur glauben, dann schaffst du's auch. Siehste? Ja, ja, i seh, was da vor mir alles umeinander wurrt. Ja, ja, des is so gut. Du musst eh auch fallen. I brauch ein wenig Ansporn. Alle, übertreib's halt. Boah. Was soll du machen? Gewinnen, mein Jan! Gewinnen! Boah. Boah, nein! Oh, den hab i net gesehen. Achtung! Boah, leck mich doch, is am Arsch. Na, bitte net. Oh, leck mich doch! Na, schau her! Top 10! Aber der meiner Sprung is mir jetzt aber schon ein bissel ins Press eingegangen. Ui. Können wir den bitte nochmal in Slow-Mo haben? Danke. Sprunglob! So. Okay. Is noch dem schon Finale? Na, na, da han noch zu viel drin. Aber ich glaub, es wird beschossen. Was? Okay, mal drehen. Ich hab Kanonen gesehen. Ja. Da kommen Bären. The Great Flying Ice Cream is ausgeschieden. Das is ein guter, der gefällt mir. Hallo? Sechs noch. Was, nur noch so wenig? Sieben schon. Also fünf noch, vier noch, drei noch, zwei, einer noch, einer noch, einer noch, gib, gib, gib. Oh, leck mich doch jetzt am Arsch, hör doch auf. Na, siehst du, guck. Ich wer der Nächste gewinnt. Bam, bam, barararam, dam, dararadam. Oh, voll Spaß. Ah, Schwanzjagd. Abschweifen. Okay. Boah, mit Tornados, what? Was ist denn jetzt los? Das ist ein guter. Schwarf? Nein. Ja, kein Schwarf. Voll Spaß. Hol ein Schweif! Warum haben die eigentlich nicht Schwanz hingeschrieben? Na, schau her. Nein! Kickerl. Ein goldenes Huhn. Legt das auch goldene Eier? Hey. What? Wie ist denn das gegangen? My friend, are you the hacker? Are you the hacker, man? Maybe. What? Warum glitscht denn bei mir alles umeinander? Greif, Junge, greif. Oh Gott. Ich hab eh gegriffen, aber irgendwie. Ich hab an dem gegriffen, aber es geht grad nicht. Ja. Sorry, du. Na, schau her. Meiner. Meiner. Rennt mir der noch nach? Ah! Na. Achtung! Na, passt schon. Nein, nein, nein. Das war ein Fehler. Greif, mi Jung, greif! Ja, lauf! Oh. Nein, nein! Also, das war jetzt mehr wie bitter. Das war jetzt so unlucky. Aber gut, das war's von der heutigen Folge Fall Guys in der Season 5. Nächstes Mal geht's dann wieder weiter. Bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Ich Fall Guys. Arrivederci, ciao.